Шиз булва. Wart emal. Da is e Fackel. Die is von mir. Scheinbar hab ich irgendwas markiert, gell? Ma weiß grad net was, gell? Du, so, wie schaut's denn aus da? Da drunter war der Schlamm, gell? Ich glaub, nach dem muss ich dann irgendwann tauchen. Damit ich mal wieder Ziegel brennen kann. Jetzt pass auf. Wie schaut's da aus? Da, mein ich, brauch ich jetzt nix, oder? Adobe Wall. Pass auf, Adobe Wall mach ich normalerweise aus Ziegel, oder? Haben wir gesagt. Scheiße. Da hab ich grad 24. Das heißt, ich darf bald schwimmen gehen. Oh Gott. Nein. Dieses Gesindel schon überall. Gottes Willen. Ja, Mann, jetzt schaut er blöd. Scheiße, Dirt Slabs. Die hab ich natürlich nicht dabei. Ein Deal? Nein. Du, warte mal. Dirt Slabs. Hab ich den Dreck dabei? Okay. Und der Walter, wie war Walter? Also auf acht. 16 Stück, oder? 18. Da war nämlich nur bloß schön für mich. Mein Grab. Hallihallo, bin fort. Ja, das ist übel, kein Problem. Ja, pass auf, Herr Prozessor. 18, siehst das? Moment einmal. Marsch zurück. Slabs brauch ich. Hätt ich fast den Dreck doch gemacht. Wer? Sind wir damit? Pass auf, Fenster hab ich natürlich ach. In rauen Mengen. Green Tourmaline Glass. Oh Gott, des hab ich natürlich net. Wobei. Grünes Tourmalinglas. Kannt ich vielleicht doch haben. Wenn ich Glück hab. So, mir geht so weit hinten. Net, dass ich nochmal mit dem Dynamit do rucken muss. Ja, pass auf, do drüben ach noch. Okay, sagt er. Den reißen mer raus. Den nagel ich eini. Bis ich nix mehr hab. So, wie schaut denn aus? Tourmalinglas, gell? Am ganzen Haufen. Zwei Slappys. Und natürlich, ja, halt doch. Gepflegtes. Nein, Mann. Lass einmal. Lampen, vergiss es. Gibt keine Lampen. Brauch ich da noch? Ah, doch, okay. Da geht der Gibi noch ein bissel erfi. Wieder Betrüger. Oh Gott, ich mit meine Slaps. Werd mer nimmer gelungen. 120. Das heißt, ich muss wieder dringend Slaps nochproduzieren. Was is denn do? Wood Wool. Aha, der Glockenturm. Natürlich. Ja gut, das war's. 86. Okay, Leit, oa Seit is fertig, gell? Für die andere Seiten langt natürlich nix. Scheiße, umme Händ voll. Des muss ich do noch e bissel anpassen, gell? Damit des dazu passt. E Turmalinglas brauch ich. Wart emol. Meine dreckerten Slaps. Ja, die sin immer noch do. Alter. Meine Dirt Slaps. Das is die letzte Ruhestätte. Und do rüben möcht er natürlich Ziegel haben. Oh Gott, ich hab keine mehr. Das bedeutet für uns, wir müssen noch Ziegel tauchen gehen. Beziehungsweise noch Dreck. Pass auf. Hilft ja nix, oder? Von nix gibt nix. Aber erst einmal werd ich e Schippen Holz reinwerfen, damit ich Slaps hab. Prozessor, wie schaut's denn aus? Sin wir fertig? Schon, gell? Meine gelbe Farbe. Pass auf, er arbeitet, gell? Dabei kannt ich etwas planschen gehen. Ich brauch nämlich en Dreck. einmal. Aber nicht zu später Stunde. Da penn ich erst einmal. Moment, ein Bad brauch ich auch. Frühzeitig ins Bett gegangen und frühzeitig aufgestanden. Und jetzt brauch ich, wart einmal. Da gehen wir zum Hafen. Bei zarten Klängen muss zum Hafen fliegen. Aha, die planschen. Die planschen gleich mit. Die Bäume sind gewachsen, gell? Pass auf, wie schaut denn aus da? Haben wir einen Treck? Scheiße, wir keinen. Sand. Wie schaut da aus? Da besser? Oh Gott, da ist überall Sand. War ein Schlamm. Ja, scheiße, das ist nicht gut. Ja, bumm, geht marsch. Andere Richtung. Hoffentlich mehr wird nichts geboten. Ja, da ist er. Mit Honig. Außer da. Dann ticket die, wart einmal. Da hinten, Richtung Canyon. Da, mein ich, war doch irgend so ein Fluss, oder? Da brauch ich nicht rumtauchen, das lohnt sich nicht. Da wird zwar Schlamm, aber bringt mir nix. Da, mein ich, ist gut. Der Schlamm, schon, gell? Mein Schlamm. Wer das? Oh Gott, bleib wund. So mal. Den treibt's immer noch um. Ein bisschen Taucher ist er nicht. Das einfach mal durchpflügen. Geht schon. Jetzt mach ich mal die 300 voll, gell? Dann kann der Pate kommen. Ich sauf ein bisschen ab. Leidenschaftlicher Absäufer. 300. Ja, was hammer do Schöns? Ja, schön. Nebenfluss. Wart emal. Kurz emal kontrollieren. Oh Gott, kommt der her. E paar Ruben. Do hämmer Obsidian. Pass auf, flieg zurück.